Also, ein Garten ohne Schneckeninvasion ist ja der Traum von einem jeden Kleingärtner, ja. Wie oft haben mir diese Sauviecher den ganzen Salat zusammengefressen? Ich kann's euch gar nicht sagen. Bis dass ich geschaut hab, war alles weg. Ja, und ich hab ja alles probiert, ne? Schneckenkorn, Schneckenzaun, Salathauben, einsammeln, einsalzen, auseinanderschneiden, Flammenwerfer. Alles nur eine Riesensauerei und am nächsten Tag waren sie wieder da. Aber jetzt hab ich endlich die Lösung gefunden. Komplett ohne Gift und dauerhaft. Also ich muss schon sagen, wenn ich früher gewusst hätt, wie leicht dass das geht. So macht das Garteln wieder Spaß.